Ich habe zusammen mit dem Ehrenbruder Simone Ungespielt, so heißt er in echt, ich habe ihn kennengelernt, habe ich Evanio komplett hops genommen. Und dass wirklich alles so perfekt geklappt hat, ist wirklich, ich kann mir das gar nicht ausmalen. So, let's go, baby. 3, 2, 1 und Yalla. Seit gestern Krieg. Der hat mir gestern, hat er mir mein Regenbogenglas geklaut. Ich bin gespannt. Digga, hast du mein Regenbogenglas mitgenommen? Du kleiner Hund. Hey und Chat, etwas, was noch ist, dieser Raum hier bei Unge, der sieht viel größer aus, als er eigentlich ist. Cool Story, Bro. Leute, das ist so blöd gelaufen. Ich dachte, ich mache einen Spaß und hier und da mit der Toilette, weil die Leute es wollten. Okay, ich schiebe nicht auf die Leute, es war meine Schuld, es war meine eigene Entscheidung. Ich habe echt so ein schlechtes Gewissen gerade. Digga, also Evanio hat einfach mit dem originalen Regenbogenglas von Unge, hat er einfach Toilettenwasser getrunken. Was für ein ekliger Typ eigentlich. Dass die Aktion mit dem Regenbogenglas so nach hinten losgeht. Ich glaube, viele von euch können das vielleicht nicht nachvollziehen, dass ich da jetzt irgendwie vielleicht irgendwo enttäuscht war. Aber ihr könnt das vergleichen, wenn jemand euer Lieblingskuscheltier oder habt ihr so ein Kuscheltier oder so eine Schmusedecke oder irgendwas, was ihr gerne habt, wenn das jemand in die Toilette hält. Das ist einfach so ein bisschen respektlos. Wisst ihr, was ich meine? Ich sage euch ehrlich, ich möchte immer die Sachen, die ich scheiße gebaut habe, möchte ich gut machen. Und deswegen habe ich was herausgefunden. Und zwar, es gibt noch ein Regenbogenglas. Allerdings ein Schweizer Regenbogenglas. Oha, das Schweizer Regenbogenglas. Oha. Hier komme ich ins Spiel. Ich war mit dem Schweizer Regenbogenglas an einer Bergquelle, hab aus reinen Brunnen getrunken, ein Käsefondue und ein Schokoladenfondue gegessen. Simon Unge ist auf seiner Insel unglaublich heiß auf das Glas. Und heute werden wir Simon dem Glas einen Schritt näher bringen. Evanio ist Anfang dieser Woche extra in die Schweiz geflogen, Hey, ich wusste gar nicht, dass das im Video drin war. Dass so ein ganzes Ding drin war. um mein Glas abzuholen. Ich werde in die Schweiz extra jetzt fliegen, um mir dieses Glas zu besorgen. So krass eigentlich. So krass. What Hey, the Leute. fuck? Heute kommt was Krankes. Und zwar, wir sind gerade im Tunnel, wir sind gerade unterwegs. Und zwar sind wir auf dem Weg zum Flughafen. Simon fährt gerade und wir holen Maelo ab. Davon weiß Evanio allerdings nichts, denn wir pranken Evanio schon seit über 2 Wochen mit dem Schweizer Regenbogenglas. Er weiß von nichts. Er denkt, er ist in alles eingeweiht. Er hat von Maelo das Schweizer Regenbogenglas bekommen, angeblich. Sein Paket ist allerdings leer. Und Es war so, Unge hat mir geschrieben. Unge hat mir irgendwie 2,5 Wochen davor geschrieben, yo, lass Evanio hops nehmen. Und dann haben wir zusammen diese Idee irgendwie zusammen geschmiedet oder so. Und ich konnte wirklich niemandem irgendetwas sagen. Maelo kommt heute mit dem richtigen Regenbogenglas, aber Evanio weiß gar nicht, dass Maelo kommt. Evanio und ich packen heute das Regenbogenglas aus und Evanio wird sich wundern, dass da nichts drin ist. Jetzt kommt aber das Allergeilste. Evanio hat noch ein zweites Regenbogenglas aus der Schweiz von einem Zuschauer bekommen. Und Evanio hat mich gefragt, ob wir so ein bisschen auf Unterhaltungsbasis das Regenbogenglas zerstören und dass so dann die Leute sich denken, was ist los? Und dann im Stream sich fragen, ist es jetzt kaputt? Aber Evanio denkt halt, er hätte noch ein anderes Regenbogenglas in Reserve, hat er aber nicht. Also er hat mich eingeweiht in seinen Plan, aber ich ihn nicht in meinen Plan. Let's go! Und das wird sehr, sehr wild. Eine Stunde später. So Leute, wir haben Maelo jetzt vom Flughafen abgeholt. Und wir haben ihn gerade schon eingeweiht, also was Evanio vorhat, mit dem Glas vom Zuschauer zerbrechen und sowas. Und ja, wir haben uns gerade überlegt, ob es Sinn Hier, ich war so aufgeregt, Digga. Ey, Digga, ey, ihr müsst wissen, ich verfolge Unge wahrscheinlich so schon 7, 8 Jahre. Und ich war einfach bei Unge im Tesla. Ich kannte ihn noch nicht, er ist mich abholen gekommen, ist so ein netter Mensch. Es ist unglaublich. sinnvoller ist, wenn ich das Glas jetzt bei mir schon mal irgendwo verstecke und dann einfach, wenn Evanio sieht, dass das Glas nicht drin ist, dann einfach sage, meinst du, suchst du das hier? Und dann kommt er rein oder ob er mit dem Glas Ich will deine Backen kneifen. reinkommt oder so. Wir machen uns noch ein paar Pläne. Das werdet ihr dann spätestens im Stream-Ausschnitt sehen. Und Evanio weiß nichts. Evanio weiß absolut gar nicht. Er weiß nicht, was er hier ist. Aber lustigerweise, ich weiß nicht, ob du gestern den Stream gesehen hast, es haben gestern schon ganz viele Zuschauer gedacht, du bist auch hier. Echt? Haben Zuschauer gedacht, weil Evanio hat scheinbar sein Flugticket geleakt. Und da war ein Flug für zwei. Ach so. Und die Leute checken halt nicht, dass Evanio eine Begleitung hat. Ne, weil, ne, Leute, ich habe im Stream gestern schon gesagt, glaubt ihr, Evanio hat so eine große Wohnung, weil er alleine da wohnt? Er hat einen guten Kollegen. Auf jeden Fall, also Evanio weiß nichts von Maelo. Aber die Zuschauer alle direkt, ah, ist Maelo da? Ich glaube bestimmt. Und so hab ich so, nein, nein. So, wir haben ihn. Ey, was für eine Adresse hast du mir hier gegeben? Hier war ich gar nicht. Das ist da, hier in der Nähe wohnt irgendwo Evanio und da war ich noch nicht da. Ich war einfach bei Unges Gästewohnung war ich einfach unten drin und hab einfach das Ganze eigentlich beobachtet dort. Er gibt mir irgendwo eine Adresse in der Walachei und wir haben uns verfahren. Ja, du hast mir irgendeine Kirchenadresse gegeben. Ist das eine Kirche? Hallo. Hallo. Oha, das erste Mal das Regenbogenglas. Gerade für YouTuber? Ja, ich film für den Vlog. Ich will das Regenbogen das allererste Mal den Moment will ich sehen. Erstmal hi. Tsch. Jetzt sehen wir beide. Wieso sind wir hier stehen und einfach. Das ist eine Drogenübergabe. Wir müssen irgendwo ein bisschen abseits. Ja, okay. Das ist eine Drogenübergabe. Ich muss rückwärts angehen. Ja, okay. Ich muss rückwärts. Hey, er hat's locker nicht. Er hat's locker nicht. Oha. Warte, ich will nicht hinfallen. So, was machen wir jetzt? Küssen wir uns? Komm her, küsse. Bist du negativ? Oh mein Gott! Du hast was fallen gelassen, Idiot! Oh mein Gott! Du, oh mein Gott! Junge! Ey, Junge! Ja, das passiert, sorry, sorry. Digga, der hat's grad fallen gelassen. Das ist einfach ganz. Das ist das heilige Glas. Das geht nicht Einfach beide mit der Kamera in der Hand, Digga. Ja, ist auch noch nicht kaputt gegangen. Warum hast du das Verpackung rausgeholt? Ja, ich wollte es dir so zeigen, anstatt die Packung. Oh mein Gott, er hat's einfach fallen gelassen. Wie machen wir das jetzt? Gib ich das Glas, gib ich das nicht das Glas? Leg mal lieber dein Handy weg, sonst ist es zu gefährlich. Ich muss weglaufen. Leute, Und jetzt hat Ungeklickt angefangen. Jetzt wird's ganz, ganz krass. Ich mach hier so. Ich mach hier so, damit wir alles sehen. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Wir machen heute das gemeinsame Unboxing. Ich habe mich sehr darauf gefreut. Emanuel ist seit gestern wieder da oder seit wann bist du genau wieder da? 2 Tagen. Also seit 2 Tagen. Ah, so, ich komme sofort wieder. Ich ziehe mir ganz kurz einen Pullover an. So. Uiuiui. Also, anstatt die Klimaanlage einfach ausmachen. Ne? Es ist so kalt hier drin. Das gehört zu deiner Strafe. Okay, Simon. Oh, oh, wie machen wir das? Wie machen Ich wir würde sagen, wir nehmen jeder eine Schlaufe. Und das ist das Paket, das ich gemacht habe. Also das habe ich in der Schweiz noch so eingepackt für den Prank und so weiter und so fort. Und jetzt wird's krass. Jetzt wird's krass, Chat. Jetzt! Oh! Jetzt wird's Ja, krass! merkt man, das ist aus der Schweiz. das? Schweiz. Das ist die Schweiz. Ui. Hallo Leute. Okay, stark. Hier steht auch drin von Evanio und Maelo. Und da ist noch ein Zettel. Hier öffnen, erst im Stream. Erst im Stream öffnen. Oh, hast du dich dran gehalten? Ja, hab ich ja wirklich. Ja, okay, Ich hab's okay. nur so leicht, aber ich hab Hast du einen kleinen Spicker gemacht? Ich hab so leicht gemacht. Mach mal am besten die Flasche auf den Boden, weil sonst fällt sie gleich um bei unserer Tollpatschigkeit. Okay, let's Also ich go. weiß nicht, was drin ist. Digga, so krass. Platte, ja. Oh mein Gott, was? Oh, das habe ich aber im Video gesehen. Das habe ich im Video gesehen. Richtig geil. Das ist das Zertifikat. Hat das extra gemacht? Ja, das Schweizer Regenbogenglas-Zertifikat. Weil Das hat übrigens mein Ehrenmod Sando gemacht. das ist das Echte. Hier, das ist absolut wichtig. Das ist krass, das ist so krass, das zu sehen. Es ist so surreal, ich war einfach dort. Zeitung zur Deko. Oh, da ist es. Also man sieht es noch nicht, weil es ist noch in einem extra Paket. Aber da ist es. Dahinter. Also er hat im Video, das haben wir auch gesehen, er hat Strohhalme reingemacht. Okay. Oh, da hast du doch Oh, das Regenbogenglas. Ich guck mal, was Ist da noch was drin? Krass, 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 krass. Okay, das war's. Also, hier sind Bambusstrohhalme. Das passt perfekt, weil man kann aus den Strohhalmen halt sozusagen trinken, wenn man das Glas hat. Und das ist das Originale, das einzig wahre Schweizer Regenbogenglas. Und du hast es den ganzen Weg hier hingebracht. Du darfst öffnen. Echt? Ja, du darfst öffnen. Aber vielleicht können wir zusammen öffnen. Ja, ich weiß, öffnen wir das zusammen, ja. Vorsicht, ja, hält fest. Oh, let's go. Oh, Vorsicht, mach keinen Quatsch. Das ist jetzt wirklich das wertvollste Regenbogenglas der Welt. Immer noch süß, ne? Für Simon süß. Aber man weiß nicht, wen er damit meint, weil ich kenne hier auf der Insel vier Simons. Let's go. Oh mein Oh Gott. mein Gott, jetzt! Oh mein Gott, jetzt, Digga, jetzt! In meinem Leben, ne? Oh mein Gott. Moment. Ja, ich pack's mal so, ne? Wow. Oh mein Gott, ist das hübsch! Das ist so hübsch! Willst du mich verarschen? Was? Das Papier drin. Keine Sorge. Nein, willst du mich verarschen? Was? Das ist doch kein Regenbogenglas, du Idiot. Das ist angemalt. Bist du dumm? Bist du dumm? Das ist angemalt. Er sagt einfach, es ist hübsch. Er hat mich verarscht! Verarschen? Das ist einfach angemalt. Das ist einfach kein Regen. Das So hübsch! Die Szene, das ist einfach so gut. Er sagt einfach, so hübsch. Warte. Das ist so hübsch. Willst du mich verarschen? Was? Da ist Papier drin. Keine Sorge. Nein, willst du mich verarschen? Was? Das ist doch kein Regenbogenglas, du Idiot. Das ist angemalt. Bist du dumm? Bist du dumm? Das ist angemalt. Er sagt einfach, es ist hübsch. Er hat mich verarscht! Willst du mich verarschen? Das ist einfach angemalt. Das ist einfach kein Regen, das ist einfach irgendein Glas. Und genau in diesem Moment war ich unten in der Gästewohnung und habe mit dem anderen Simon noch den Stream geschaut. Und jetzt, in diesem Moment haben wir gesagt, jetzt müssen wir hoch. Reinstürmen. Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Jetzt weiß ich, was er meinte mit seinem Video, wo er meinte. Mein Gott, hat er nicht. Er hat er nicht. Ich schwör, Hast du was damit zu tun? Nein, ich schwör, wirklich. Wusstest du das? Nein, ich hab wirklich. Schwör jetzt in die Kamera, Ich wusstest du schwör's das? wirklich, ich hab wirklich- Schwöre auf deine Familie. Ich schwör- Ich schwöre auf deine Familie, ob du was wusstest. Schwöre Ich schwöre auf meine Familie. Familie, ich habe wirklich nichts damit zu tun. Ich habe einfach nur das Paket angenommen, mehr nicht. Oh mein Gott. Du hast gerade gesagt, oh, wie schön. Ja, weil das so schön aussah. So, ich hab's gar nicht bemerkt. Jetzt kommen wir gleich. Ich Digga, es sieht doch aus, als wär's von Kind bemalt. Für Unge. Digga, was Ey, ist warte, das? Ey, wir rufen Maelo an. Was ist das für eine Warte, wir Verarsche? rufen Maelo an. Was ist das für eine Nein, Verarsche? ich wollte zugeben, wenn ich verarsche jetzt. Ach, du kannst mich am Arsch lecken. Nein, Du kannst mich am Arsch lecken, Alter. Nein, warte, Dann ruf nehme ich eben Maelo an. mein Regenbogenglas, was ich hier hab. Warte, wo ist er? Ey, wir müssen ihn anrufen. Ich hab's doch schon. Ich hab's doch schon. Soll ich dir was erzählen, Evanio? Du dachtest nämlich, du könntest mich pranken. Aber alles, die ganze Reise in die Schweiz, das war alles ein Prank. Das war alles ein Prank! Oh, wir sind geprankt worden! Ich hab dich nämlich geprankt! Ja, weißt du, wo ich das Ja, habe? Maelo wahrscheinlich, ne? Maelo ist schon die ganze Zeit hier auf Madeira. Als ob. Der ist schon früher als du hergekommen. Nein! Verarschst du mich gerade? Nein, das ist offiziell. Ist er gerade jetzt da, oder was? Ach so, oh mein Er dachte, das wäre Maelo. Ja, wir haben's geschafft! Digga! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Null! Oh moin. Okay, krass. Hey, niemals. Mein Gott, Das Mann! hier ist das originale Glas. Ich hab's schon die ganze Zeit. Ich hab's schon die ganze Zeit, Leute. Das ist das originale Glas. Er ist Ey, Digga, dass ich hier stehe. Stellt euch mal vor, ich bin dort bei Simon auf Madeira, bin ich jetzt einfach eine Woche gewesen. Holy shit, war das ein Big Baba Prank. Und dass dieser Prank auch noch geklappt hat. Also, ich war 2 Wochen lang auf Strom, Digga. Ich hab 2 Wochen lang immer, wenn ich schlafen gegangen bin, hab ich gedacht, Digga, hoffentlich packt dieser Evanio dieses Paket nicht aus, Digga. Verdammt doch mal, er darf's nicht auspacken. Wir haben ihn komplett hops genommen. schon seit 2 Wochen hier. Er war kurz in der Schweiz für dich. Er wohnt schon seit 3 Monaten. Kurze Pause hab ich nur gemacht. Du warst aber auch ganz überfordert beim Stream. Ey, ich wusste nicht, was ich sagen sollte, ob ich was erklären sollte, ob ich was machen sollte, ne? Wir haben kaum was abgesprochen. Weil, Digga, ey, stell dir vor, das ist das erste Mal, dass du bei Simon Unge in einem Stream drin bist. Da können auch nicht viele Leute von sich behaupten. Und ich war hier drin, hab so einen Big Baba Prank organisiert. Ey, ich war natürlich todesaufgeregt. Man sieht's mir ins Gesicht geschrieben. Ich war aufgeregt, Mann. Oh mein Gott. So krass. Er hat's gesehen. Er packt es. Er sagt so, oh, wie schön. So ein Loser. Ey, das ist doch nett am Anfang. Richtig schönes Glas. Du wolltest, Ey, das war krank. Das Du war ein wurdest- kranker Scheiß, du, Digga. ey, soll ich sagen, deine ganze Reise in der Schweiz, Ja, aber- die war von Anfang bis Ende, Ja, umsonst war's einfach. geplant. Also, oh. Wir haben die ganze Zeit geschrieben. Oh mein Gott. Und vor allem, du hast noch im Auto noch so geschauspielert, merke ich Ich gerade. habe alles geschauspielert. So, seit 2,5 Wochen. Es ist so krass. Es ist wirklich so krass, dass das passiert ist. Adi, guten Tag. Neben meiner Wohnung schreit jemand hilflos herum. Ach komm, Adi, verpiss dich doch. Pepe laugh. Good one. Zieh ich das durch. Maelo war die ganze Zeit eingeweiht, aber du nicht. Oh mein Gott, das, was du mir geheim gehalten hast. Ja, ist Ich hab krass. nichts gesagt. Aber du hast es geschafft, einfach ruhig zu bleiben. Ja, was? Ja, Ganz, das ganz ist schwer krass. vor allem, ne, einfach ruhig zu bleiben. Ja, aber es sieht ja auch echt aus. Es sah richtig krass. Ey, in dem Licht, ne, dachte ich so, ja, Mann. Ja, aber ich sag, ja. Ey, das war echt gut. Oh mein Gott, ich war einfach gefegt. Ich war so hoch, genau. Wow. Möchtest du deine Hey, Mutter mal Chat. grüßen? Mama, es tut mir leid, dass ich geboren worden bin. Wir haben es, Leute, wir haben das Schweizer Regenbogenglas. Krass. Oh mein Gott, ich war richtig gewohnt. Ey, das war krank, das war krank. Ey, Ja, danke, nochmal. Danke, Frank. Ey, das hätte ich niemals gedacht. Digga, also jetzt auch, wenn ich sie sehe hier, ich bin einfach bei Unge im Stream gewesen. Ich bin einfach hier gewesen. What the fuck? Ich werde diese Erfahrung nie mehr in meinem Leben vergessen. Werde ich nie mehr vergessen. Und ich danke Unge, dass ich sowas erleben durfte.